begrüße zurück zu XCOM. Wir sind weiter beschäftigt hier mit unserer sechsköpfigen Mannschaft, um an dieses Schiff hier zu gelangen und den Gegner auszurotten. Kann man das so sagen? Ohne dass ich gleich Probleme krieg, ich hoff's. Gut, wie machen wir das jetzt weiter? Kurzen Augenblick. So, oder? Wir belassen's alle mal auf dem Feldposten. Ja. Wir lassen jetzt nochmal die KI ein bissel deichseln und tricksen. Hätt ich eigentlich schon mal erwähnt, dass es ein irrsinnig gutes Spiel ist? Heast, Alter, verzähl uns net immer den gleichen Scheiß. Wo hab ich... Wart einmal. Geladen und entsichert. Fertig und bereit. Sehr gut. Es satz Wödhaberer, ehrlich. Wart einmal. Fertig und bereit. Sehr gut. So mag ich das. Hört ihr das? Natürlich hör ich das. Du bist der Mensch mit dem Scharfschützengewehr, gell? Ja. Du bist mir da ein bissel ungut positioniert, mein Junge. Wart einmal. Geh du noch einmal da her. Wir gehen jetzt mit Absicht nochmal in die Defensive. Ich bin nämlich dahinter gekommen, in der Defensive spielen kann nämlich auch Spaß machen. Und du tust einmal nachladen. Zeit zu killen. Ja, bitte. Dann. Okay. Die Aliens machen net viel momentan. Jetzt ist natürlich die große Frage, wie marschieren wir weiter nach vor? Wir werden's jetzt einfach einmal ganz auf die Gschickte machen. Schau her. Wir spazieren jetzt dann nochmal zurück an den Anfang. So. Und na, ich bin mittlerweile kein Fan von dem Spiel. Na, gibt's net. So. Ah, das geht sich aus. Was war das? Mein Gott. Frag noch, Blöder, ha? Sorry, Tobi, dass ich da auf dein Kommentar in der letzten Aufnahme nur ein Herzerl gegeben hab, aber ich wollt mir, oder ich behalt mir einen blöden Spruch auf. Wenn ich da den jetzt im Kommentar geschrieben hätt und jetzt nochmal gesagt hätt, schaut ein bissel deppert aus, weil doppelt gemoppelt, ne? Genau, das wollen wir ja nicht. Und zwar, ich mache das mit purer Absicht, dass man nicht später im Nachhinein sagen könnt, die können sich alle miteinander nicht riechen. Also sollen sie ein bissel Gruppen kuscheln und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Wart amal, mir machen das jetzt so. Du gehst da her. Du hast an Punkt, du gehst aber in Deckung. Genau. Weil man will ja Einigkeit haben in seiner Truppe, gell? Und wenn da eine ochselschweißelt wie weiß ich net was, dann müssen sie das auch ertragen. Na, gratuliere. Getreu dem Motto, er fällt aus jedem Loch. Und jetzt basteln wir unsern Weg. Genau. Und jetzt den Weg basteln wir uns jetzt da vieri. Weil wenn du aufpasst hast in der letzten Aufnahme, das mit die Reflexschüsse funktioniert eigentlich ganz gut, gell? Ja, sorry, dann dauert das Spiel halt ein bissel länger. Aber ich möcht probieren, ein bissel taktischer spielen, ein bissel langsamer vorgehen. Okay, bleib du da, is auch wurscht. Naja. Ich mein, ich bin einmal gespannt, was in der Geschichte noch weiter passiert. An den Baum kummt man net. Okay, da bei den Feier muss ich auch aufpassen. Eam hab ich jetzt ein bissel deppert gesetzt. Eieiei, das hätte da. Weißt du was? Sei's drum. Mach du auch noch mal einen Feldposten. Hört ihr das? Ja, saudumme Frage, jedes Mal. Was haben sich die Aliens nun wieder ausgedacht? Loki? Du gehst bitte da her. Ich weiß, zwecks höherer Position. Aber, wie du siehst, ich hab da net viel Möglichkeiten zwecks höherer Position. Und wenn, es würde ein klein wenig dauern. Nötigenfalls, ich würde ihn, den Scharfschützen, da positionieren. Ach so, ich hab den Mauspfahl aus Dings andraht. Da, dieser Baum, der jetzt da in der Mitte steht. Also muss ich ein bissel anders vorgehen jetzt. Okay, Loki, du gehst jetzt mal bitte auf. Also nein, das kann er ja net. Dann gehst du mal in Deckung. Du bleibst da, Feldposten. Wo tu ich die hin? Du bleibst da bitte, auf Feldposten. Ich glaub, ich wer für die nächsten Aufnahmen wieder in Dings aktivieren, einmal in Mauspfahler, damit du aa was davon hast. Na, du bleibst bitte so. Was war das für ein Geräusch? Ja, kein gutes auf jeden Fall. Alien-Aktivität, aber wo? Da hinten. Wo tu ich mein Loki hin? Er hat ja von da aus gesehen net viel Möglichkeiten. Er hat sie net. Das is ja das Problem, was ich grad hab. Weißt was, Loki? Du deckst mir die Mannschaft von hinten. Sie verlieren an Boden. Ja, wir stehen auch relativ, ne? Also, abgesehen jetzt von Einsteins Relativitätstheorie, stehen wir eigentlich relativ. Warte mal. Ah, Scheiße. Wie positionier ich ihn? Geh du da her. Und den Feldposten bitte. So. Warte mal. Du kommst bitte da her. Machst auch bitte einen Feldposten. Warte mal. Das is net einmal, das is viel zu wenig. Feldposten. Okay. Ah, okay. Keine Ziele verfügbar. Keine Ziele verfügbar. Naja, er is aber net einmal doof. Also er bleibt in Deckung. Okay. Dann gehst du da her. Machst dann auf Feldposten. Du, Loki, gehst da her, bitte, danke. machst an. Wart einmal kurz. Wie schaut, also da wär keine Ziel verfügbar. Wurscht. Feldposten. Feldposten. Ja, ich tu das net viel umetum, ehrlich gesagt. Wir probieren's einfach. Schuss hat nicht gesessen. Kein Problem. Keine Ziele verfügbar. Dann gehst du auf Feldposten. Erledigt. Voll geil. Okay. Jetzt überleg ich nur grad, jetzt überleg ich nur grad. Wir müssen ziemlich weiter da rüber, gell? Und da ist sicher das Schiff, wo ma in Kürze... Ah, ich will's ja gar net sagen. Ach so. Wart einmal. Da, andere Idee. Kann er so weit fiere? Nein. Er muss ja da hergehen. Ich hab jetzt zwar für alle die Angriffspunkte aufgegeben. Jetzt hab ich noch in em und den anderen. Also, ja, eh schon wissen. Den halt. Was ist da? Kannst du nötigenfalls in Loki decken? Danke, Meister der Mütze. Und du hilfst den Loki da vorn. Danke. Jetzt schauen wir nur da fiere, was sich da abspielt. Machen wir's anders. Dann machen wir's anders. Du da her. Du, Van Damme, haust die da her, bitte. Weißt was? Loki, du bleibst. Also warte mal. Da machen wir einen Feldposten Haberer und da machen wir einen Feldposten Haberer. Ja genau, als Haberer. So. Opportunist, das find ich am putzigsten. Was haben wir da? Hab ich da noch einen Platz für ihn? Ja. Bin wieder da. Sehr gut. Alles wieder im grünen Bereich. Alter, das taugt mir, wenn meine Leute super drauf sind. das. Ja, ich rieche es auch. Wenn der Angstschweiß aus allen Poren aussertrieft. So würzig, salzig. Ich nemm amal an, dass die jetzt annemmen, dass ich noch amal eins viere marschier, gell? Ja. Wisst's was? Ich bin aber so deppert. Wart amal ganz kurz. Ich tu nicht speichern. Warum? Weil ich a Depp bin. Egal, ich brauch ihn in der Deckung. Ja, sie müssen weiter kuscheln, es hilft nix. Gekuschelt wird jeden Tag. Ja, aber wo? Was war das? Das ist immer so eine saudumme Frage. Wo sind die Jungs? Das Leveldesign ist ja Weltklasse, ehrlich. Also Hut ab. Ja, Hut ab vor die Leveldesigner. Das haben sie wirklich geil gemacht. Na. Wart amal, was hat denn der Loki jetzt eigentlich für Sichtfeld? Naja, net amal so a schlechtes, hätt ich gesagt. Ja, Kenny, du bist der Allerbeste, ehrlich. So. Aber wo tu ich eam jetzt hin? Ich hab mir für eam aa was ausgedacht. Du gehst nur bitte da her. Ich glaube nicht, dass wir hier alleine sind. Sag amal, Tobi, das wollt ich, mein, ich hab das sicher schon mal erwähnt jetzt im Laufe der letzten Episoden. Wenn ich mir jetzt mit der Mannschaft viere arbeit, gibt's da einen gewissen Trigger, den meine Mannschaft überschreiten muss, dass der Alien hervorkommt? Weil mir kommt das momentan so vor. Oder ist es der KI scheißegal, wie weit ich viere geh? Sie macht das, wie sie sich grad einbildet. Kann natürlich auch sein, ich weiß es nicht, drum frag ich ja so blöd. Aber ich liebe dieses langsam bedachte Vorgehen. Ich liebe es einfach momentan. Weißt was? Du haust die da her. Du gehst bitte da her, Loki. Michael Myers, du bewegst dich bitte da her. Ich hoff, ich berei den Zug jetzt nicht. Hört ihr das? Junge, ich kann's sogar riechen. Jetzt möcht ich da mal was schauen. Wenn du da her gehst und dich ganz klar machst wie ein Mäuschen, sollten wir das Ganze in sicheren Tüchern verweilen dürfen, können, wollen, sollen. Scheiße. Da, das ist deppert, weil wenn da einer kommt, hat er ihn. Du gehst nur zwei Schritte da runter. Also nein, ja. Nein, das brauch ich nicht. Ja, die Aliens sind nicht dumm. Was ist denn eigentlich da hinten? Warte mal. Das ist jetzt natürlich eine sehr interessante Frage. Will ich das Spiel, dass ich ins Schiff einlauf von die Aliens? Ich mein, es wär mal ein Versuch wert, gell? Wenn wir das jetzt anders machen. Warte mal. Es schaut völlig so aus.